Okay, wir machen folgendes. Wir zählen bis drei, ihr schubst mich auf zwei. Eins. Baby Pinguine, tschüss. Aber gnadenlos. Nimm deine kleine Fellkugel und verfussel dich. Du wirst dich jetzt entschuldigen. Oder ich verpasse dir ein neues Nasenloch. Es gibt viele Gründe, um zu tanzen. Welcher ist meiner Pong? Um das herauszufinden, musst du es ausprobieren. Komm, mein Sohn, schütteln wir die Welt durch. Erik, so schlecht war das gar nicht. Ein Pinguin, der fliegen kann. Erik, bitte. Mumble, der Junge strebt nach einer höheren Wahrheit. Onkel Ramon? Wosu hat man einen besten Freund, der es nicht schafft, Vater und Sohn zusammenzubringen. Was kann er schon tun? Er ist doch nur ein einfacher Pinguin. Entschuldigung. Gesund ist das nicht. Zwei Happy Feet. Happy Feet zwei. Mamacita. Ramon, du bist einfach wunderschön. Das sieht nur so aus. Du bist einfach wunderschön. Man ist das nicht schrecklich. Untertitelung des ZDF, 2020